Nein, Detlef. Christian, mein Lieber. Weidmannsheil, Bene. Weidmannsheil, welch lauschiges Plätzchen. Herzlich willkommen. Das ist eine Begrüßung. Vielen Dank. Ja, wir begrüßen euch ganz herzlich zu unserem Weihnachtsspecial von Teppe und Schweden ob Yacht. Es ist ein ganz besonderes Fest. Wir haben eine ganz besondere Folge vorbereitet und wir hoffen, es gefällt euch nicht weniger. Wir wollen euch mitnehmen in das, was für uns Weihnachten ist als Jäger. Wir wollen euch mitnehmen in das, was man schenken kann, auch einer Jägerin, einem Jäger. Das, was wir schon erlebt haben mit Jagd und Weihnachten und worauf wir uns freuen zu Weihnachten. Und so wie Weihnachten für uns ist mal was ganz Besonderes, auch mal einen edlen Tropfen Rotwein zu trinken. Das ist ja sonst nicht so unser Getränk. Aber heute wollen wir es mal machen. Und insofern kann man jetzt schon mal sagen, frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Kannst du noch mal Holz nachlegen, bitte? Jo. Fröhliche Weihnacht hier auf Erden. Möge alles besser werden. Mögen Männer und auch Frauen freudig in die Zukunft schauen. Zusammen können wir es schaffen. Und dann schweigen alle Waffen. Außer die Waffen einer Frau. Denn die weiß, was sie will, genau. Und weiß denn deine Frau auch, was du dir zu Weihnachten wünschst? Oh, das weiß ich ziemlich genau, ja. Also wir machen das sehr pragmatisch. Ja? Aber eigentlich geht es mir tatsächlich bei Weihnachten nicht darum, irgendwelche Geschenke zu bekommen oder zu verschenken, sondern ich bin wirklich ein Familienmensch, der das Drumherum eigentlich großartig findet. Nicht eigentlich, auch uneigentlich. Und deshalb haben wir dieses Jahr diese besondere Zeit, die wir nicht so feiern können, wie wir es eigentlich wollen würden. Nichtsdestotrotz müssen wir das Beste draus machen, auch in Corona-Zeiten. Die Familie darf ja zusammenkommen und das ist auch wichtig zu Weihnachten. Absolut. Also wenn ich vergleiche ihn ja gerne mal mit Freddie Quinn, so ein bisschen was hat er ja davon. Und in den 70er Jahren, das war ja natürlich weit vor unserer Zeit, ja, aber da gab es so große Erfolge wie Weihnachten auf hoher See. Und da wurde dann auch Radio Norddeich angemacht und dann wurden auch die Seeleute dazugeschaltet, die bekamen dann ihre Grüße und haben ihrerseits Grüße nach zu Hause geschickt. Da saß man dann mit feuchten Augen vor den Rundfunkgeräten, so hieß das damals. Und Freddie Quinn, der hat das ja auch so gesungen, so Weihnachten mit der Familie zu Hause, das Allergrößte. Und ich finde, das ist nicht nur Kitsch aus heutiger Sicht, sondern immer noch ein ganz weites Stück ehrliches Sehnsucht, das man hat. Und ich glaube, wenn Weihnachten dann da ist und die Familie da ist und dann geht diese ganze Anspannung von einem und man ist einfach glücklich und zufrieden. Und ich hoffe, dass das dieses Jahr trotz der besonderen Herausforderungen gesundheitlicher Art, aber auch wirtschaftlicher Art sicherlich dazu kommen kann, dass wir alle in Frieden Weihnachten feiern können. Ich höre daraus, dass du auch in dieser Hinsicht ein absoluter Familienmensch bist und das auch so zelebrieren wirst. Das finde ich sehr schön. Hoffentlich hast du trotzdem noch zwischen den Jahren Zeit, um ein wenig mit deinem Jagdfreund, dem Schweden, zur Jagd zu gehen. Ja, und natürlich auch gerne mit der Familie. Wir können ja auch zusammen gehen. Das dürfen wir dann ja auch, Familie und Freund zusammen auf Jagd zu gehen. Und das ist schön, wenn dann alle zusammen sich am Tag nach Weihnachten, denn Weihnachten ruhen ja alle Waffen, außer die der Frauen. Wenn wir dann wirklich alle zur Jagd gehen können, gemeinsam uns auch noch mal so ein bisschen wieder bewegen können nach einigen schönen Wildbratentagen. Ich mache ja keinen Hehl daraus, dass ich dieses Jahr mich ganz besonders freue auf Wildzungenragout. Ja. Du magst ja nicht das, was andere schon mal im Mund gehabt haben, deshalb liebst du ja so Eier. Genau. Aber Eier gibt es halt Weihnachten auch, aber nur zum Frühstück. Und das Zungenragout dieses Jahr aus Rehleckern und Wildschwein und Rotwild.
Also das wird eine große Herausforderung, das alles zu schneiden, aber ich freue mich wahnsinnig darauf. Und ich freue mich auch darauf, meine Lieben zu beschenken. Das ist eigentlich viel schöner noch, als Geschenke zu bekommen. Und um den Lieben, die Liebe zu beschenken, die dann auch Jäger ist. Dafür haben wir heute ein paar Vorschläge mitgebracht, ein paar Tipps. Als Jäger wissen wir ja, was wir Nichtjägerinnen und Nichtjägern schenken können. Wildbret. Meistens, da kann man auch eine Wurst machen lassen oder eben schöne Bratenstücke, die kann man auch schon mal vor Weihnachten verschenken. Aber was schenkt man eigentlich einer Jägerin oder was schenkt man einem Jäger? Und dafür haben wir uns heute mal Gedanken gemacht und euch was mitgebracht. Absolut. Du bist eher der modernere Part von uns beiden, ich eher der traditionelle. Viele glauben das kaum, wenn man uns so sieht, aber tatsächlich ist es so. Na, ich bin doch Protestant. Richtig, genau. Und ich der erzkonservative Katholik. Genau. An dieser Stelle möchten wir keinen Hehl daraus machen. Aber Weihnachten feiern wir beide. Ja. Das verbindet uns doch, überkonfessionell. Ja, das ist das große Ganze im Blick. Das war uns schon immer wichtig. An dieser Stelle möchten wir uns ganz herzlich bei unseren Unterstützern Franconia und auch der VGH bedanken. Wir haben uns ein paar Geschenktipps rausgesucht bei Franconia und die wir ganz kurz vorstellen möchten. Was ist dein erstes großes Highlight aus der wahren Welt von Frank und Monika? Ja, wir waren ja jetzt auf verschiedenen Drückjagden und da darf so ein Rucksack eigentlich nicht fehlen. Ja. Und ich habe jetzt hier mal so einen ganz modernen Rucksack mitgebracht, der also so ist, dass man da sogar seine Waffe dran verstauen kann, dass man ja nicht nur den Drückjagdbock 50 Meter hinter dem Absteller besteigen kann, sondern dass man damit auch durchaus ein paar Kilometer machen kann. Das ist mal was ganz Modernes, in Realtree-Optik. Insofern passt das so zur Zeit, passt das auch zu vielen modernen Jagdanzügen. Innen ein bisschen mit Orange, also drückjagdmäßig, dass man dann auch zur Not gesehen wird. Und für den modernen Jäger oder die moderne Jägerin ist das eben so, dass man sich das genau figurpassend einstellen kann und das Ding mit auf den Hochsitz nehmen kann, um dann eben alles, was man für die Drückjagd braucht, ob das Zerwirksachen sind, beziehungsweise Aufbrechmesser, Taschenlampe, ein Sitzkissen, solche Dinge da gut zu verstauen. Und dafür ist so ein Hochsitz-Rucksack wirklich immer eine gute Sache. Ohne Rucksack ist eigentlich schlecht auf Drückjagd gehen. Ich finde das vor allen Dingen deswegen ganz interessant, weil ich jetzt ja kürzlich noch im Solingen zur Jagd war, leider ohne dich jagen musste, was ich ja gar nicht schön finde, aber tatsächlich passiert uns das beiden ja ab und an. Und da hatte mir eine Jägerin gesagt, dass es ihr ganz wichtig ist, dass man die Waffe am Hochsitz verstauen kann, weil sie unglaubliche Höhenangst hat. Und da eben beide Hände zum Besteigen, gerade im Solingen gibt es auch höhere Kanzeln, bei uns sind die ja eher so ab 3 Meter bodenständige Bodensitze. Genau. Deswegen finde ich das eine sehr schöne Idee. Ich habe natürlich das Pendant dazu, einen klassischen Jagdlodenrucksack mit Lederabsätzen und mit Schweißeinlage, finde ich ganz wichtig. Denn eine der tollsten Yachten, die ich bisher erleben durfte, war die Weihnachtsjacht auf Borkum. Und wenn du da keinen Rucksack dabei hast, Ob der Horse und ob Fasan, da werden dir irgendwann die Arme sehr lang, wenn du die Hasen tragen musst. Also ich habe mal in einem Kog eine Treibjagd mitgemacht auf Hasen und wer weiß, wie diese Köge, das sind ja also im Rahmen der Neulandgewinnung so Flächen, die wirklich, ja, man denkt, mit Schlick noch besetzt sind, also unglaublich schwerer Boden und wenn man da also mit seinen Gummistiefeln lang geht, dann hat man also an jedem Gummistiefel ungefähr so 10 Kilo Schlick zu schleppen und da sieht man so die erfahrenen Hasenjäger, die lassen die ersten Hasen durch und ich war das erste Mal, du kannst du gleich mal raufschießen und wunderte mich, warum die nicht schießen. Ne? Ja, und plötzlich hatte ich dann in jeder Hand 2 Hasen zu tragen und an jedem Stiefel 10 Kilo Schlick. Ja. Und als dann die nächsten Hasen kamen, war ich dann auch irgendwie gehandicapt mit meinem ganzen Gewicht drumherum. Und als wir dann mit dem Treiben fertig waren, wusste ich auch, warum die anderen zu Anfang nicht geschossen hatten. Denn die Arme wurden wirklich super lang und die Stiefel und Füße sehr schwer damit. Da wirst du irgendwann müde. Aber mit so einem Rucksack, mit einer entsprechenden Einlage für den Rucksack, natürlich, kannst du da nichts verkehrt machen. Absolut, finde ich auch. Eine sehr schöne Geschenkidee. Und so ähnlich wie Knecht Ruprecht das in seinen Sack packt, haben wir natürlich hier auch was in unserem Rucksack drin. Oh ja.
Und für den modernen Jäger, die moderne Jägerin, haben wir hier eigentlich eine Sache, die man früher schon hatte. Also ich habe sowas auch schon mal vor 20 Jahren gehabt. Nämlich so beheizbare Einlegesohlen. Da gibt es inzwischen ja auch beheizbare Westen und sogar Unterwäsche komplett. Finde ich ganz spannend. Und es passiert, wenn man sowas eben hat, nicht mehr, wie mir es passiert ist. Also ich komme von der Yacht nach Hause und mir war so kalt, ich hatte so kalte Füße, habe mich dann an meine Frau angeschmiegt so. Und habe gesagt, oh, das ist draußen so kalt und ich habe so gefroren und ich habe auch so kalte Füße. Und sie dreht sich um und sagt, ja, und Christian ist auf Yacht. Ja, so habe ich nicht reagiert. Das kann passieren. Ja, ich habe dann nächsten Morgen beim Frühstück gefragt, sag mal, was sollte denn das eigentlich und so. Ja, und irgendwie kam auch keine richtige Antwort. Der kommt erst, den muss man sich erst ein paar Mal noch erzählen, dass der Wirkung zeigt. Ja. Glorreich. Also solche Überraschungen können mit solchen Einlegesohlen mit Heizung nicht passieren. Ja, sehr schöne Geschichte. Was ich gerne zum Warmhalten benutze, ist tatsächlich, wenn man sich noch vernünftigen heißen Tee einschenken kann. Natürlich nicht so, wie einige Norddeutschen ihn am liebsten trinken, sondern traditionell eine Ostfriesen-Mischung. Hervorragend. Und hier gerade mit so einer Lederapplikation noch drumherum finde ich das sehr stilecht. Und das taugt mir unheimlich. Finde ich sehr schön. Guck mal, mit dem Rehbock sogar drauf. Ja, und ich finde das auch großartig, dass du da Ostfriesentee reinmachen möchtest. Ja. Aber ihr seid ja auch so ein bisschen pharisäisch unterwegs. Also es gibt auch Leute, die dann nicht nur den Ostfriesentee reinmachen, sondern den auch ein bisschen verdünnen. Ja. Und das geht eben auf der Jagd nicht. Ich habe das mal auf einer Drückjagd in Polen erlebt. Da war ein Jäger dabei, der hatte auch eine ordentliche Mischung, 1:1, glaube ich, in seiner Teekanne. Und der kam nachher nicht mehr so aus dem Auto raus. Und seinetwegen wurde dann die Jagd fast abgebrochen. Da hat man also gesagt, der muss jetzt im Auto bleiben, weil Alkohol und Jagd passen eben absolut nicht zusammen. Das stimmt. Anders als früher, da ging man ja erst zur Jagd, nachdem man schon mal einen genommen hatte. Aber die Zeiten sind heute leider, oder Gott sei Dank, vorbei. Gott sei Dank. Aber wir dürfen jetzt mal zwischendurch einen Schluck Rotwein trinken. Das dürfen wir, glaube ich, zu Weihnachten. Ja, also oder? Das ist ja auch jetzt absolut legitim. Dürfen wir, ne? Ja. Reicht weit in den Gaumen hinein. Ja? Mhm. Doch. Ist flüssig. Du bist jetzt mit deinen Geschenken ja schon ziemlich weit vorangekommen. Ich habe hier ein schwarzes Kästchen. Und auch das habe ich schon sehr, sehr lange in meinem Jagdrucksack. Das sind nämlich sogenannte In-Ear-Gehörschützer. Ja. Also das sind so kleine Dinger, die steckt man sich ins Ohr. Ähnlich wie Hörgeräte, sind eigentlich von Haus aus auch Hörgeräte. Man kann damit wunderbar vernehmen, sagt der Jäger. Also wenn man auf einer Drückjagd ist, hat man keinen Unterschied. Man hört so ein bisschen, als hätte man eben Hörgeräte drin, hat man ja auch. Aber diese Hörgeräte sind so speziell verarbeitet, dass sie eben laute Geräusche abfiltern. Und das Schöne ist, hier gibt es gleich so ein Kästchen dabei mit Batterien drin. Und diese Batterien laden diese Hörgeräte immer wieder auf. Also man muss sie jetzt nicht irgendwie mit einem USB-Kabel oder sowas anschließen, wenn man von der Jagd nach Hause kommt, sondern die setzt man einfach in diese Packung wieder rein und dann werden die durch diese Batterien von sich aus wieder aufgeladen. Man kann das sind auch handelsübliche Batterien? Das sind ganz normale. Ja, wunderbar. Ganz normale Batterien, kann man so draufdrücken, ob das läuft. Es zeigt auch an, ob die geladen sind oder nicht, rot oder grün. Und das ist eigentlich eine ganz gute Sache. Man verlegt die in der Regel auch nicht. Und wenn sie dann auch richtig funktionieren, wenn man alles richtig gemacht hat, halten sie auch alles ab. Wenn man die nicht richtig reinsteckt, so wie mir das neulich auch mal passiert ist, dann gibt es natürlich das Problem, dass die nicht so den Knall abhalten wie jetzt die klassischen Mickey-Mäuse, sagen wir, also die klassischen Gehörschutzdinger ohne elektronische Unterstützung. Also man muss sie wirklich richtig reinstecken. Du meinst sowas hier? Ja, das ist ja der Klassiker. Kann auch jeder gebrauchen. Vor allem eine schöne Geschenkidee für Jungjäger, finde ich. Also für angehende Jäger. Wenn die zum ersten Mal auf den Schießstand gehen und nicht wissen, wie sie ihr Gehör schützen sollen. Naja, oder wenn man eben seine Kinder mit zur Jagd nimmt, ist es wirklich immer ganz wichtig. Oder auch so, wenn man seine Kinder mit auf den Rasenmähertrecker nimmt, das hast du ja neulich auch gemacht. Absolut. Dürfen eben solche Gehörschützer auch nicht fehlen. Immer wichtig, klein, nicht ganz günstig,
aber wirklich sehr, sehr wichtig. Effektiv, absolut. Was habe ich denn noch dabei? Ich habe hier etwas, was ich auch regelmäßig benutze. Das ist ein Bandschleifer. Das ist ein Bandschleifer, also für scharfe Messer. Und dieses Ding ist sehr, sehr günstig. Und man braucht hin und wieder mal ein neues Band, um das zu schleifen. Man kann mit verschiedenen Aufsätzen aber auch wirklich alles schleifen. Man kann das feinste Küchenmesser damit schleifen. Man kann aber auch eine grobe Axt. Und das wirst du als Forstwirt natürlich auch zu schätzen. Man kann auch eine grobe Axt damit schleifen. Und wenn man hier drauf drückt, wenn man es dann angeschlossen hat, dann dreht sich das. Und dann kann man hier verschiedene Aufsätze machen, so für Küchenmesser oder Jagdmesser oder ganz weite Winkel dann auch für eine Axt oder ein Beil. Und kriegt damit alles wirklich super scharf, um damit auf Jagd gehen zu können, seine Messer nicht nur für die Küche, sondern eben auch zum Aufbrechen richtig scharf zu bekommen. Schön für die Wildkammer auch. Sehr schön für die Wildkammer und ist relativ günstig, aber wirklich scharfes Messer. Und für Leute, die jetzt mit den Händen nicht so, keine Ingenieure sind wie du, ist es auch Stichwort. Wirklich ziemlich einfach, den rechten Winkel einzuhalten, denn das ist hier vorgegeben. Ja, also ich habe tatsächlich immer so etwas zum schnellen Schleifen dabei, deswegen finde ich das ebenso praktisch, nimmt kaum Platz weg. Und da musst du natürlich den Winkel kennen von deinem Werkzeug, was du benutzt. Und je nachdem, wie du dann mit solchen kleinen Dingen, die aber, finde ich, unglaublich praktisch sind, zurechtkommst, kannst du auch viele Sachen schnell kaputt machen, wenn du es eben falsch anwendest. Deswegen, apropos kaputt machen. Du feuerst hier aber ein Feuerwerk jetzt ab. Das kann ich bald nicht mehr mithalten. Ich habe hier ein Messer, das ich auch regelmäßig benutze. Also ein Aufbrechmesser mit einer stehenden Klinge. Zum Abfangen eigentlich zu klein. Ein Stück Rehwild geht gerade noch, vielleicht ein Frischling auch. Aber zum Aufbrechen super. Und man hat eben nicht nur diese feststehende Klinge, sondern man hat auch die Aufbrechklinge mit entsprechendem Knubbel vorne, damit man beim Aufbrechen die Organe nicht verletzt, damit man die ganze Suppe nicht über die Keulen übers Wildbrett hat, sondern dass man wie beim Gekrösemesser auch, wie wir das ja hier in unserer Wildkammer machen, sauber aufbrechen kann. Und auch hier ist auch dieses Gekrösemesser, dieses Aufbrechmesser mit feststehender Klinge. Man kann sich also nicht verletzen in der Form, dass es dann zusammenklappt, wenn man gerade dabei ist. Und das habe ich eben auch probiert mit diesem Schleifer. Man kriegt diese Dinger auch wirklich damit wieder richtig scharf. Ich bin ja eher ein Fan von so etwas. Der bayerische Yachtnicker. Ein schöner Yachtnicker. Ja, auch der Emsländer darf was Bayerisches toll finden. Wie du ja schon mal in einem Podcast erwähnt hast, ist das bayerische Glück ja durch einen Niedersachsen geschaffen worden. Das Bier? Auch. Oder München? Und beides ist ja niedersächsische Dinge. Eigentlich alles. Alles, München was ist eine niedersächsische Stadtgründung von Heinrich dem Löwen. Genau, ja. Und deswegen ist ja alles drumherum eigentlich auch niedersächsisch. Deswegen sind wir eigentlich eine große Familie. Ja, tatsächlich bin ich ein Fan von klassischen Werkzeugen, wie zum Beispiel diesem wunderbaren Nicker. Liegt gut in der Hand. Ja, man kann nicht abrutschen, auch wenn Woher man mal hat der Jagdnicker eigentlich seinen Ja, tatsächlich soll man damit früher, ich kenne auch, wenn ich mit meinem Vater oder mit meinem Onkel darüber spreche, kaum jemanden, der dieses Abnicken tatsächlich beherrscht. Ja, unglaublich kompliziert. Du musst das Reh oder das Stück, das du abfangen möchtest, dann quasi mit dem Kinn auf die Brust führen und dann über dem Atlaswirbel den Jagdnicker dann einstechen, um das Stück Wild dann schnellstmöglich umzubringen. Jeder, der schon mal zu töten. Zu töten, ja. Aber ich finde, manchmal darf man auch dramatische Worte benutzen, obwohl wir eine sehr schöne Weidmannssprache haben. Aber das ist eben der Punkt. Jeder, der glaubt, er könnte ein Stück abnicken oder der das mal versuchen möchte, der hat noch nie mit einem verletzten, angeschweißten oder gehaltenen Stück Wild kämpfen müssen. Und da dann in die Ruhe zu bewahren und auch die Kraft zu haben, einem Stück das Haupt nach unten zu drücken, um es dann abzunicken im klassischen Sinne, ganz schwierig. Aber also dann lieber abfangen. Abfangen mit einer größtmöglichen kalten Waffe hinters Blatt fahren ist 10-mal sicherer als das Abnicken zu versuchen. Aber auch mit so einem Messer kann man sehr viel machen. Man kann da, wenn man es denn kann, mit der Zwei-Finger-Technik, die wir ja alle kennen, auch sauber aufbrechen.
Die du auch beherrschst mit so einem 100%. Spitzenmesser. Es ist natürlich, dauert es ein bisschen länger, wenn man das mit so einem Werkzeug macht, als mit einem Gekrösemesser oder einer Aufbrechklinge. Aber es funktioniert natürlich eben so gut. Was gibt es noch für Geschenke? Ich habe mal ein Geschenk von meinen Kindern bekommen und das halte ich deshalb natürlich sehr in Ehren. Und das ist so eine Mappe, wo man also seinen Jagdschein, seine Waffenbesitzkarten und europäischen Feuerwaffenpass etc. immer dabei haben kann. Man muss es ja auch immer dabei haben bei der Jagd. Man muss seinen Jagdschein immer dabei haben, seine Waffenbesitzkarten und das kann man wunderbar in so einer Brieftasche, die extra für Jäger gemacht ist, auch aufbewahren und weiß dann immer, das sind meine Jagddokumente, die habe ich dabei. Habe ich auch in meinem Beutelchen. Und zwar das Ganze in Leder. Lässt sich unheimlich gut anfassen. Dieses ist auch Leder. Fasst sich auch gut an. Ist das so? Doch, doch. Das ist kein Kunststoff. Okay. Nur hier die Folie, aber sonst, willst du mal anfassen? Gerne. Also haptisch. Ja, guck an. Nur von außen glatt. Enorm. Ja, sehr schön. Ja. Ja, über das Schenken hat ja Joachim Ringelnatz auch etwas geschrieben. Ja. Nicht jeder von euch wird Joachim Ringelnatz so schätzen wie wir beide. Wir hatten uns eigentlich beide dieses Gedicht für heute ausgesucht. Genau, eine sehr schöne Anekdote, warum das mit uns beiden so gut klappt. Nicht ohne zuvor. Nicht ohne zuvor. Eigentlich bereiten wir uns natürlich nicht eigentlich, schon wieder uneigentlich, auf unsere Podcast-Folgen penibel vor. Wir machen das aber so, dass wir uns, die Themenfelder sind klar, ich der Praktiker, der Herr Teppe, eher der, jetzt möchte ich nicht sagen, nicht der Theoretiker, aber der das immer die 10 trifft beim Büchsenschießen? Ja, auch das ist richtig. Wolltest du sagen. Aber wer unsere Folgen kennt, ihr wisst, was gemeint ist. So, also klassische Rubrik, Teppe sagt, Schwän macht. Wir stecken also diese Gebiete im Vorfeld ab und bereiten uns dann jeder für sich selber auf diese Folge vor. Und als wir uns dann in dem Vormeeting zu diesem Podcast getroffen haben und unsere Geschichten, unsere Lieblingsgedichte uns gegenseitig vorstellen wollten, kamen wir an den Punkt, wo wir gesagt haben, okay, Teppe und Schwän ticken doch ziemlich gleich, denn sie haben sich die gleichen Gedichte ausgewählt. Ja. Und da du so schön reden kannst. Naja, und wer Ringelnatz kennt und schätzt, der weiß, dass Ringelnatz ja nun nicht jemand der lauten und schrillen Worte ist, sondern dass es da wirklich auf jede Silbe ankommt, sehr empfindsam und feinsinnig ist. Und auch wenn wir nach außen hin häufig sehr schroff auch rüberkommen, zeigt doch die Auswahl des Gedichts für uns beide, dass vielleicht doch ein bisschen was anderes dahinter steckt. Kann man das so sagen? Das hast du sehr schön formuliert. Okay. Ja. Also Ringelnatz hat geschrieben zu Weihnachten zum Thema Geschenke. Schenke groß oder klein, aber immer gediegen. Wenn die Bedachten die Gaben wiegen, sei dein Gewissen rein. Schenke herzlich und frei. Schenke dabei, was in dir wohnt, an Meinung, Geschmack und Humor, sodass die eigene Freude zuvor dich reichlich belohnt. Schenke mit Geist, ohne List. Sei eingedenk, dass dein Geschenk du selber bist. Ja. Und mit allem, was wir schenken, und deshalb schenke ich auch viel lieber, als dass ich Geschenke bekomme, geben wir ja auch ein Stück von uns preis. Die Wahl dessen, was wir dem anderen schenken, und ich schenke sehr gerne, zeigt ja auch, was wir für ihn empfinden, die Wertschätzung. Und ich glaube, dass das damit auch rüberkommt. Und das macht Weihnachten so großartig, dass man eben nicht Geschenke bekommt, sondern dass man eben anderen Menschen zeigen kann, wie sie uns ans Herz gewachsen sind, was wir für sie empfinden, wie wertvoll sie für uns sind. Und ich glaube, diese Werte, die hinter diesen Geschenken stehen, das ist auch das, was wir jetzt in dieser schwierigen Zeit, wo wir alle viel fester zusammenstehen müssen als früher, gut rüberbringen können zu Weihnachten. Was wir für andere empfinden, dass wir auch in der Vorweihnachtszeit, aber auch nach dem Fest durchaus mal Freunde, Verwandte anrufen können, wenn wir uns nicht persönlich treffen können, wenn wir uns nicht auf dem Weihnachtsmarkt begegnen. Dass man mal miteinander telefoniert, dass man eine Nachricht schickt, dass man ja, sich auch mal wieder Zeit nimmt füreinander, auch wenn es nicht face-to-face sein kann. Und vielleicht auch einfach ein Stück weit sich mit dem zufrieden gibt, was man eigentlich hat, sich auf das Elementare und das Wichtigste besinnt, unabhängig von der Weihnachtszeit.
Und da darf ich vielleicht noch eine schöne Geschichte vortragen, und zwar Das Ideal von Tucholsky. Eines meiner Lieblingsgedichte. Ist kein klassisches Weihnachtsgedicht, aber es passt auch unglaublich gut in die Zeit. Also Das Ideal von Tucholsky, kennst du das? Hast du schon mal gehört? Ich bin nicht der große Tucholsky-Fan. Ja, ich kann mir vorstellen, warum. Ich freue mich. Aber das diskutieren wir nachher bei einem Rotwein vielleicht näher aus. Das möchtest du hören? Ja, auf jeden Fall. Das möchtest du hören. Eine Villa im Grün mit großer Terrasse. Vorn die Ostsee, hinten die Friedrichstraße. Mit schöner Aussicht, ländlich mondän, vom Badezimmer aus ist die Zugspitze zu sehen. Aber abends zum Kino hast du es nicht weit. Das Ganze schlicht voller Bescheidenheit. 9 Zimmer, nein doch lieber 10. Ein Dachgarten, wo die Eichen draufstehen. Radio, Zentralheizung, Vakuum. Eine Dienerschaft gut erzogen und stumm. Eine süße Frau voller Rasse und Werbe. Und eine fürs Wochenende zur Reserve. Eine Bibliothek und drumherum Einsamkeit und Hummelgesumm. Im Stall 2 Ponys, 4 Vollbluthengste. 8 Autos, Motorrad, alles längst natürlich selber. Das wäre ja gelacht. Und zwischendurch gehst du mit Teppe zur Yacht. Ja. Ja, und das habe ich ganz vergessen. Prima Küche, erstes Essen, alte Weine aus schönem Pokal. Und egal, weg bleibst du dünn wie ein Aal. Und Geld und dann Schmuck, eine richtige Portion. Und noch 1 Million und noch 1 Million. Und Reisen und fröhliche Lebensbuntheit. Und famose Kinder und ewige Gesundheit. Ja, das möchte. Aber wie das so ist hienieden, manchmal scheint's so, als sei es beschieden. Nur peu à peu das irdische Glück. Immer fehlt dir irgendein Stück. Hast du Geld, dann hast du nicht Keten. Hast du die Frau, dann fehlen die Moneten. Hast du die Gescha, dann stört dich der Fächer. Bald fehlt uns der Wein, bald fehlt uns der Becher. Etwas ist immer, drum tröste dich. Jedes Glück hat einen kleinen Stich. Wir möchten so viel haben, sein und gelten. Dass einer alles hat, das ist selten. Darauf wollen wir trinken, dass wir die Jagd haben und uns und unsere Familien und frohe Weihnachten. Zum Wohl. Ja, eigentlich hat das ja mal Phipps Asmussen, der liebe Herrgott hab ihn selig, sehr schön vorgetragen in der Talkshow im N3, im 3., wie man ja früher so schön sagte. Wir hatten ja kein Fernsehen, wir hatten ja nichts. Aber ich fand das, also Phipps Asmussen kann das natürlich anders vortragen. Ich habe ihn persönlich kennengelernt. Ernsthaft jetzt? Das ist aber toll. Mhm. Da bin ich ja, das war also aber nicht Neid so kenne ich ja eigentlich nicht. Aber war eine interessante Begegnung und Phipps Asmussen war ein komischer Kauz, ein witziger, unterhaltsamer Mensch und solche norddeutschen Originale sind ja auch irgendwo unsere Vorbilder, oder? Absolut. Also ich finde, man hat ihm ja auch nachgesagt, dass er genauso wie Loriot die Sketche eigentlich total intuitiv wirken und die das einfach drauf haben, aber das sind ja absolute Perfektionisten gewesen und die wirklich erfolgreichen Komödianten ja eigentlich die schwierigsten Zeitgenossen überhaupt sein sollen. Das ist ja bei uns anders. Ja. Wir haben ja doch auch immer eine gewisse Ernsthaftigkeit dabei. Ja. Und wir haben gemeinsam Freude an der Natur, an dem, was uns der liebe Herrgott schenkt. Und wollen deshalb auch feiern, jetzt zu Weihnachten, das Christliche nochmal wieder so ein bisschen hervorheben, überkonfessionell und ökonomisch. Nee, wie heißt das? Ökumenisch. Ökumenisch. Ökonomisch. War das davor. Kann die Kirche, aber auch ganz egal, ob deine oder meine Konfession. Ja. Das einer hat, ist alles selten. Das Feuer ist aus. Aber der Ofen nicht. Es ist noch Glut da. Dann wollen wir noch ein Stückchen drauflegen und noch ein wenig sinnieren über das vergangene Jahr, Kalenderjahr, das Jagdjahr. Da haben wir noch ein paar spannende Geschichten für euch vorbereitet. Wir hoffen, ihr habt Gefallen gefunden an unserer Spezialfolge, die wir dieses Jahr eigentlich anders geplant hatten, denn wir wollten euch mitnehmen in eine freudige Zeit, in eine besinnliche Zeit. Aber die Zeiten sind dieses Jahr leider, wie schon erwähnt, ein wenig anders. Dennoch wünschen wir euch und euren Familien nur das Beste und auf jeden Fall auf ein Wiedersehen im nächsten Jahr. Wir wünschen euch Weidmanns Heil. Genießt die Natur, die kann auch im Dezember wunderschön sein und im Januar erst recht. Vielleicht bekommen wir noch ein paar weiße
Tage, vielleicht sogar weiße Weihnachten und genießen dann zusammen die Jagd. Wir selber gehen Weihnachten nicht auf Jagd, aber am Tag nach Weihnachten darf es dann wieder losgehen. Bis dahin hat auch das Wild seinen Frieden. Und ich freue mich auch, wenn wir im neuen Jahr dann viele jagdliche Abenteuer gemeinsam bestehen. Das wird eine schöne Zeit. Vielen Dank, frohe Weihnachten und Weidmanns Heil. Horrido.